Früh morgens an der Kieler Förde. Menschen sind auf dem Weg zur Arbeit. Es hat geschneit in der vergangenen Nacht. Der Beginn einer Frostperiode, wie es sie lange nicht mehr gegeben hat, im nördlichsten Bundesland der Republik. Seit Tagen sinken die Temperaturen gen Minusbereich. Nach einem Winter, der seinem Namen bisher wie vorangegangene auch wenig Ehre machte. Doch nun steht nicht nur den Küstenregionen rekordverdächtiges Winterwetter bevor. Und das zum meteorologischen Frühlingsanfang. Am Plöner See hat sich bereits eine dünne Eisdecke ausgebildet. Der Wind hat sie an einigen Stellen zu einem wie abstrakte Kunst anmutenden Scherbenhaufen aufgestaut. Der Plöner See wird von der Schwentine durchflossen, einem der längsten Flüsse Schleswig-Holsteins, und friert unter anderem deshalb selten gänzlich zu. In Kiel lugen schon erste Krokusse aus der dünnen Schneedecke. Doch sie werden von der nahenden Kältewelle genauso überrascht werden wie viele Menschen in Schleswig-Holstein. Lübeck, maritime Stadt an der Travemündung. Es ist der 26. Februar. Auch hier gab es bereits in den vergangenen Tagen bis zu 20 cm Neuschnee. Und es schneit weiter. Die kalte Luft, die mit zweistelligen Minusgraden vom arktischen Ozean und aus Sibirien nach Schleswig-Holstein gelangt, überströmt auf ihrem Weg mit Sturmstärke die bis zu 20 Grad wärmere Ostsee. Sie wird von ihr erwärmt, mit Feuchtigkeit versorgt und zum Aufsteigen gebracht. Es beginnt zu schneien. Und solange der Wind von Seeseite weht, hört es auch praktisch nicht mehr auf. Der Schnee liegt hier in Lübeck-Travemünde bereits bis zur Brandung. Die Möwen nutzen die stürmischen Verhältnisse und sammeln Futter, das die aufgewühlte See anschwemmt. Der Wasserpegel steigt durch den kräftigen Nordostwind um bis zu 1 Meter über Normal. Für die Ostsee ist das jedoch nicht außergewöhnlich. Als schwere Sturmflut gilt hier ein Wasserstand ab 1,50 Meter über Normal. Dennoch können auch leichte Sturmfluten Schäden an der Küste hinterlassen, für beschleunigten Abbruch an der Steilküste und Behinderungen des Schiffsverkehrs sorgen. Schneeschauer ziehen mit dem Ostwind aufs Festland und schwächen sich dann allmählich ab, sodass vor allem in küstennahen Bereichen viel Schnee fällt. Wie viel hängt unter anderem von der Topographie und von der Länge des Weges, den der Wind über das Meer nehmen kann, ab. Die Temperaturen sinken allmählich dauerhaft unter Null. Die Gischt beginnt auf Steinen und Pfählen zu gefrieren. Der Nordostwind gewinnt weiter an Stärke. Für die Nacht sind für das südliche Schleswig-Holstein erneut Schneefälle von mehreren Zentimetern erwartet. Eindrucksvoll zeigen sich Fallstreifen von Niederschlag über dem Meer, erleuchtet von den Lichtern der Küstenorte. Einzelne Schneeschauer bringen mehrere Zentimeter Neuschnee innerhalb weniger Minuten. Echte Nordlichter hält dieses Wetter aber kaum davon ab, ihrer gewohnten Tätigkeit nachzugehen. Orte, die sonst dank ihrer idyllischen Strände und ausgedehnten Strandpromenaden vor allem im Sommer viele Touristen anziehen, versinken nun im Schnee. Innerhalb der einzelnen Schneeschauer frischt der Wind weiter auf und weht den Schnee beinahe waagerecht über die Promenaden. Nur innerhalb von 2 Tagen herrschen hier hochwinterliche Verhältnisse. Der nächste Morgen. Fast 10 cm Neuschnee sind in der Nacht zusammengekommen. Bei dank des kräftigen Ostwindes gefühlten Temperaturen unter -10 Grad ist der Räumdienst im Dauereinsatz. Für die wenigen, die sich jetzt noch hier hinaustrauen.
frierende Gischt sorgt für bizarre Kunstwerke am Strand, die im Licht der durch Wolkenlücken scheinenden Sonne erstrahlen. Hohe Schneewehen türmen sich bereits vor der Strandpromenade. In Lübeck ist inzwischen die Trave teilweise zugefroren. Schneeschippen ist angesagt. Für einige fällt heute gar die Fahrt zur Arbeit oder in die Schule aus. Der Räumdienst ist weiter im Dauereinsatz. Zwar lässt sich zwischendurch auch mal die Sonne blicken, doch die nächsten Schneeschauer sind bereits im Anmarsch. Während viele Menschen den unerwarteten Wintereinbruch als lästig empfinden, genießen einige die selten gewordene weiße Pracht. Am Nachmittag ist es schon wieder soweit. Draußen über der Lübecker Bucht brauen sich neue Schneeschauer zusammen. In Windeseile ziehen sie mit beeindruckenden Fallstreifen über dem Meer auf die Küste zu. Viele Strandgänger ahnen da noch nicht, was ihnen gleich bevorsteht. Da beginnt es auch schon wieder zu schneien. Doch diesmal setzt die Natur noch eine Schippe drauf. Der Schnee fällt so stark, dass man kaum noch das Meer von der Promenade aus sieht. Bei diesen Bedingungen wagen dann nicht mehr viele einen Fuß vor die Tür. Und auch das Autofahren wird schwierig. Nicht jeder ist von dem Wetter begeistert. Die wenigen, die noch draußen unterwegs sind, haben Mühe, die Orientierung zu behalten. Nach diesem heftigen Schauer, dank des sogenannten Lake-Effekts, bei dem eine relativ warme Wasserfläche kalte Luft mit Feuchtigkeit anreichert und so zu starken Niederschlägen führt, scheint nur wenig später wieder die Sonne. Doch der Wind hat nochmals zugelegt und peitscht nun den frisch gefallenen, trockenen Schnee durch die Luft. So können an einigen Stellen meterhohe Schneewehen entstehen. Das werden wir später noch erleben. Anhand der heftigen Schneeverwehungen lassen sich kleinräumige Bewegungen der Luft gut nachvollziehen. Es bilden sich sogar zeitweise kleine Wirbel, sogenannte Schneeteufel, die wie ein kleiner Tornado über den Schnee ziehen. Zum Glück haben sie mit ihren großen Verwandten aber nur auf den ersten Blick Ähnlichkeit. Trotz Sonnenscheins behindern die Schneewehen zeitweise bereits erheblich die Sicht, eine Gefahr vor allem für Autofahrer. Es herrschen nun selbst am Mittag Temperaturen im deutlichen Minusbereich.
Die Sonne hat bei diesen Bedingungen kaum eine Chance, die Landschaft nennenswert zu erwärmen. Die hellen Schneeflächen reflektieren das meiste Licht. Die geschlossene Schneedecke ist nun deshalb auch der Grund dafür, dass es für die Temperaturen nur noch eine Richtung gibt: nach unten. Nach Sonnenuntergang kann die Luft über den Schneeflächen erst richtig auskühlen. Und der allmählich abnehmende Wind begünstigt die Entstehung sogenannter Kaltluftseen in Tälern und Senken. In Süddeutschland werden in den kommenden Nächten Temperaturen von bis zu minus 25 Grad gemessen. An einigen Orten fallen sogar Kälterekorde für Ende Februar. Am nächsten Morgen fallen die Temperaturen südwestlich von Lübeck immerhin auf bis zu minus 20 Grad. Ein schwacher Halo, eine Lichtbrechungserscheinung durch Eiskristalle, glänzt auf der bis zu 30 cm dicken Schneedecke. Selbst das Eis auf bereits gefrorenen Bächen dampft unter dem Einfluss solcher Kälte. Es bilden sich durch aus der Luft ausfallender, im Fachjargon resublimierender, feuchte, wunderschöne Eisblumen. Am nächsten Morgen. Das Wetter beruhigt sich allmählich im Süden Schleswig-Holsteins. Der Wind dreht hin weiter zu östlichen Richtungen und überstreicht somit nicht mehr die gesamte Ostsee. Es bleibt darum heute sonnig. Am meteorologischen Frühlingsanfang reicht hier der kurze Weg der kalten Luft über die Lübecker Bucht nicht mehr für neue Schneeschauer. Doch die Strände haben sich mittlerweile in eine arktische Winterlandschaft verwandelt. Bereits etwa 50 Meter der Brandungszone sind mit Eis bedeckt. Im Wasser schwimmen dicke Eisschollen. Der allmählich zwar nicht abnehmende, aber etwas südlicher drehende Wind sorgt für fallende Wasserpegel, sodass das Eis treppenartig am Strand abgelagert wird. Gefrorene Gischt verwandelt einfache Bauten in filigrane Kunstwerke. Im Wasser schwimmt auf den ersten etwa 30 Metern hinter den Eisschollen ein zäher Eisschlamm, der die einlaufenden Wellen auf bizarre Art und Weise dämpft. Kleine Wellen brechen gar nicht mehr, größere erscheinen beim Brechen wie aus einer anderen Welt.
Abend geht es nach Nordfriesland. Während der leicht südöstliche Wind dem südlichen Schleswig-Holstein nun viel Sonnenschein beschert, versinkt nun der äußerste Norden im Schnee. Innerhalb eines Tages fallen stellenweise bis zu 30 Zentimeter. An vielen Orten sind die Menschen das nicht mehr gewohnt und Teile des öffentlichen Lebens werden nahezu lahmgelegt. Ein Durchkommen ist an vielen Stellen nur noch langsam möglich. Teilweise häuft sich durch starke Schneeverwehungen selbst auf kürzlich geräumten Straßen schon wieder der Schnee. Am Nordstrand ist Moordamm, einzige Landverbindung zu der kleinen Hallig im Watt. Deiche, Watt und Heiligen versinken im Weiß. Die Küstenbewohner lassen sich davon nicht aus dem Takt bringen. So viel Schnee ist zwar hier schon eher die Ausnahme, aber sorgt eben auch für etwas Abwechslung vom tristen Wintergrau. Noch immer ziehen Schneeschauer vom Festland zu den Inseln hinaus übers Watt. Und der Schnee wird durch den Wind weit durch die Landschaft getragen. Auch in der Nacht schneit es im Norden weiter. Das bleibt nicht ohne Folgen. Einige Straßen werden nun unpassierbar. Im Kreis Schleswig-Flensburg türmen sich teils meterhohe Schneewehen und Schneeverwehungen rauben Autofahrern jegliche Sicht. Dazu kommt weiterhin starker Schneefall. Noch immer streicht der eisige Ostwind über das wärmere Meer und lässt so ununterbrochen neue Schauer entstehen. Der Lake-Effekt schlägt weiter zu. Für Wetterbegeisterte einmalige Eindrücke, für Autofahrer und Räumdienste dagegen eine große Herausforderung. Das ist ja hart, ey. Teilweise türmen sich die Schneeberge zwischen Eckernförde und Kappeln 3 Meter hoch neben der Fahrbahn. Nur wenig später kommt in Kappeln an der Schlei die Sonne heraus. Auch in Angeln südwestlich von Flensburg türmen sich mächtige Schneewehen auf. Am Abend geht es nochmals nach Nordfriesland. Selbst hier liegen an einigen Orten nun bis zu einem halben Meter Schnee. Nicht jeder kommt mit diesen Bedingungen zurecht. Mancher muss in der Kälte auf seine Bergung warten. Uiuiui, da hat wohl einer die Kurve nicht gekriegt. Der Winter geht dennoch allmählich zu Ende. Letzte Schneeschauer ziehen über Nordfriesland und ersticken die Abendsonne noch vor dem Untergang. An der Ostsee lassen sich vielerorts noch einmal bizarre Eiswelten bewundern. Doch die Tage des Winters sind nun gezählt und niemand weiß, wann er wiederkommt, mit all seinen Schönheiten und Schaurigkeiten. Der Klimawandel ist real und hat uns schon fast vergessen lassen, wie er sein kann.
Der Winter in Schleswig-Holstein, wie er früher einmal normal war.